Dieser wunderschönen Mercedes-Benz-Halle ist etwas begrenzt. Und bevor gleich der offizielle Teil unserer Pressekonferenz im Europapark Dom startet, möchte ich Sie hier recht herzlich zum Willkommenskaffee in der Mercedes-Benz-Hall, diesem wunderbaren Showroom, begrüßen. Und ich freue mich ganz besonders an dieser Stelle, die Verantwortlichen für diese tollen Ausstellungen aus dem Hause Mercedes begrüßen zu dürfen. Recht herzlich willkommen heiße ich die Frau Jörn und die Frau Bosse aus dem Hause Mercedes-Benz. Es ist eine wunderschöne Wechselausstellung hier in dieser Hall. Wir haben hier tolle Exponate. Bevor ich auf dieses begehbare Comic hier an den Wänden sehen Sie, die Comiczeichnungen eingehe, möchte ich noch erwähnen, dass hier tolle Exponate hier zu finden sind. Wir haben den C291 da. Das ist das letzte Dienstauto von Michael Schumacher in der Sportwagen-WM und natürlich auch den aktuellen Formel-1-Boliden aus dem Hause Mercedes. Und wir beginnen heute ganz bewusst in dieser tollen Erlebniswelt, denn wir feiern Jubiläum. Seit 10 Jahren pflegt der Europapark mit dem Hause Mercedes-Benz eine einzigartige und faszinierende Kooperation. Es ist die Verbindung des Mythos Mercedes und der Faszination Motorsport mit der unmittelbaren, erlebbaren Emotion um Europas größte und höchste Stahlachterbahn, unseren Silver Star. Und das Ganze inszeniert in dieser futuristisch anmutenden und schönen Halle. Es ist eine viel beachtete Partnerschaft zweier namhafter Premium-Marken aus Baden-Württemberg, die zusammen immer wieder tolle Aktionen auf die Beine stellen. Und wir sind sehr stolz auf die langjährige Kooperation mit dem Global Player und der Automobil-Edelschmiede Mercedes. Ein Highlight von vielen war ganz sicher die Exklusivöffnung vergangenen Jahr am 12. November, Familientag des Mercedes-Benz-Werks aus Rastatt, und über 25.000 Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter verließen zufrieden unseren Park. Gleichzeitig möchte ich mich an dieser Stelle auch für die tolle Zusammenarbeit im Namen der Familie Mack und des Europaparks bedanken. Und unser heutiger Überraschungsstargast macht deutlich, wie toll diese Partnerschaft funktioniert. Denn erst gestern teilte uns Mercedes völlig überraschend mit, dass kein geringerer als der bekannte ehemalige Formel-1-Pilot und erfolgreiche DTM-Fahrer Ralf Schumacher uns heute die Ehre erweist. Ralf Schumacher saß bereits als Dreijähriger im Kart. Ich sage und schreibe 180 Grand Prix-Rennen stehen in seiner Bilanz als erfolgreicher Formel-1-Pilot, und seit 2008 fährt er in der deutschen Tourenwagenmeisterschaft mit und steht dort bei Mercedes-Benz unter Vertrag. Ein großes Dankeschön an unseren Partner Mercedes-Benz und auch an Sie, sehr geehrter Herr Schumacher, dass Sie heute den Weg zu uns in diese Pressekonferenz gefunden haben. Und im Anschluss an meine Ausführungen gibt es noch einen kleinen Small Talk zwischen Roland Mack, unserem geschäftsführenden Gesellschafter, und dem großen Motorsportler Ralf Schumacher, hier im Anschluss an meine Ausführungen. Im vergangenen Jahr sind in der Sommersaison an die 3,5 Millionen Besucher mit dem Silver Star gefahren, sicher gefahren, und noch weit mehr Besucher flanierten durch diese tolle Location. Und heute präsentiert sich diese Halle als eine moderne Form der Ausstellung, sozusagen als begehbarer Comic. Sie erleben die Ausstellung mit dem Protagonisten Michel Vaillant, der vor allem in Frankreich und Belgien sehr bekannt ist. Wir verzeichnen über 1 Million französische Gäste, und dieser Tatsache tragen wir Rechnung, indem wir diese Mercedes-Benz-Halle entsprechend auf Französisch jetzt angehaucht und thematisiert haben. Michel Vaillant wurde bereits im Jahre 1957 von dem französisch-belgischen Zeichner und Autor Jean Graton, mittlerweile 88 Jahre alt, erfunden. Und der Rennfahrer Michel Vaillant ist nicht nur ein Comicheld, er ist zugleich auch Fernseh- und Filmstar, und er passt sehr gut in diese Halle, weil er ist der schnellste Comicheld aller Zeiten, wie man sagt. Und ich freue mich an dieser Stelle ganz besonders, Ihnen unsere nächsten Ehrengäste vorzustellen. Es ist kein geringerer als Philippe Graton,
der Sohn von Erfinder Jean Graton mit seiner Ehefrau Dominique und Olivier Perrat vom Verlag Dupuis aus Brüssel. Und nun wird der Comiczeichner Philippe Graton Ihnen einige Informationen und Einblicke zum Schaffen seines Vaters und zu seinen eigenen Werken geben. Monsieur Graton, s'il vous plaît. Bonjour. On m'a permis de m'exprimer en français parce que nos amis qui sont là vont nous aider à traduire et je pense que pour tout le monde ça vaut beaucoup mieux que si j'essaie de m'exprimer en allemand. Donc merci d'accepter ça. Merci aussi à Mercedes et à Europa Park d'avoir réservé un tel accueil à Michel Vaillant. C'est un endroit qui est impressionnant et surtout la scénographie est remarquable. Et je trouve qu'avoir donné un tel dynamisme et une telle impression d'action avec des choses qui sont statiques, c'est peut-être dû au graphisme de la bande dessinée, mais c'est surtout dû à une façon remarquable d'avoir scénographié tout ça. Donc bravo et merci. Ich möchte mich zunächst einmal bedanken dafür, dass ich hier heute eingeladen wurde zur Eröffnung dieser wunderschönen Ausstellung zum Thema Michel Vaillant. Ich möchte mich bei Mercedes-Benz bedanken und bei der Geschäftsleitung von Europa Park. Diese Ausstellung konnte ich bewundern und durchschreiten. Ich finde, sie strahlt eine unheimliche Dynamik aus und obwohl das statische Ausstellungsstücke sind, hat man den Eindruck der Action und der Bewegung. Das liegt wahrscheinlich auch an die Zeichnung meines Vaters. Alors Michel Vaillant, vous savez, c'est une œuvre unique dans l'histoire et de la bande dessinée et du sport automobile. Elle est très très imprégnée de la réalité. C'est 50 ans d'existence, c'est 70 albums, c'est 20 millions d'albums vendus et traduits dans plusieurs pays, notamment en Allemagne grâce à nos amis Klaus qui font un travail remarquable. Mais c'est surtout l'œuvre d'une personne qui au départ a vécu une véritable passion pour les sport automobile. Et c'est mon père Jean Graton qui a 88 ans aujourd'hui. Hélas, en raison de son grand âge, les voyages lui sont trop difficiles. Il m'a prié de vous saluer et il m'a prié aussi de vous raconter peut-être une anecdote que j'ignorais mais qui explique beaucoup de choses par rapport à ici. Zunächst einmal wollte ich noch mal ganz kurz das Werk meines Vaters mit Ihnen hier würdigen. Das Werk meines Vaters, Jean Graton, ist einzigartig in seiner Art. Das sind 70 Bänder, 50 Jahre des Schöpfens und 20 Millionen Bücher weltweit verkauft und in vielen Ländern übersetzt, auch auf Deutsch. Dieses Werk ist das Werk eines Mannes, der ist heute 88 Jahre alt und kann also nicht mehr verreisen. Deswegen bin ich heute da, um diese Ausstellung zu eröffnen. Und mein Vater erzählte mir vor kurzem noch eine Geschichte, eine kleine Geschichte, die ich Ihnen noch mal heute erzählen wollte, denn ich denke, das ist auch der Ursprung, seine Motivation und seine Inspiration, nämlich die Liebe zum Automobil. Mon père a passé son enfance, non pas du tout en voiture, mais à moto. Il venait d'un milieu modeste à Nantes, en France, et son père était motard, et il a voyagé pendant toutes ses vacances à travers toute l'Europe, assis sur une moto entre son père et sa mère, quel que soit le temps, par pluie, par brouillard, par neige. Et il se souvient que lorsqu'il avait 6-7 ans, c'est un souvenir qui l'a vraiment marqué. Il était arrêté à un stop sur la moto, entre son père et sa mère, sous une pluie d'orage. Et à côté s'est arrêtée une voiture automobile, une conduite intérieure avec le chauffeur sous un auvent et un endroit fermé pour le couple qui était à l'arrière. Et c'était une Mercedes. Il a regardé cette voiture fasciné. Et la dame qui était dans cette automobile, visiblement émue de voir cet enfant trempé sur sa moto, a baissé sa fenêtre et lui a tendu un chocolat. Et mon père l'a regardé et il m'a dit, je me suis toujours souvenu, je me suis dit il y a 6 ans, mais je m'en fiche de ton chocolat, c'est ta voiture que j'aimerais avoir. Und wie gesagt, also Grund für das Werk meines Vaters war und ist immer seine Liebe zum Automobil. Aber es fing ja ganz anders an, denn mein Vater ist in einer Familie groß geworden, wo viel Motorrad gefahren wurde.
Egal bei welchem Wetter, bei Wind und Wetter, jedes Jahr musste er auf dem Motorrad sitzen, zwischen Papa und Mama. Papa ist gefahren, Mama hinten dran und das Kind in der Mitte. Und das war manchmal sehr kalt für ein kleines Kind. Er hat mir erzählt, einmal war ich 6 Jahre alt, ungefähr 5, 6, 7 Jahre alt, und ich saß durchgefroren, durchnässt auf diesem Motorrad. Es hat geregnet, wir in Strömen, und wir standen an einer Ampel oder an einem Stopp, und neben uns hält ein Automobil, ein wunderschönes Automobil, ein Mercedes natürlich. Und die feine Dame guckt mich an, ich kleines Kind, völlig durchnässt, und hat mich wahrscheinlich bedauert und macht die Scheibe auf und gibt mir ein Stück Schokolade. Das hat mein Vater geprägt, und damals hat er sich gedacht, als 6-Jähriger, naja, feine Dame, vielen Dank für die Schokolade, aber ich hätte viel lieber dein Auto. Voilà, je pense que la passion pour l'automobile, sa passion pour l'automobile est née ce jour-là. Et je crois qu'on a tous dans l'enfance des liens qui après prédestinent tout le reste. Si vous voyez son œuvre et la récurrence de Mercedes dans son œuvre, et si vous voyez aussi que dans sa vie, c'était à plusieurs reprises sa voiture favorite et pour laquelle il a même un jour risqué sa vie, mais ça c'est une trop longue histoire, eh bien je pense qu'il ne faut pas aller chercher plus loin que cette anecdote-là, qui est peut-être la clé de toute cette œuvre de bande dessinée dont vous avez un aperçu aujourd'hui, mais qui est unique dans l'histoire et de la bande dessinée et du sport automobile. Und ich glaube, diese Anekdote des 6-jährigen Graton erklärt, warum mein Vater eben dieses Werk geschöpft hat, warum er eine solche Liebe und Zuneigung zum Automobil entwickelt hat, auch zu der Marke Mercedes. Und er hat sogar sein Leben mal aufs Spiel gesetzt für sein Auto, aber das wäre eine zu lange Geschichte. Wie gesagt, also der Ursprung des Werks meines Vaters, seine Liebe zum Automobil, seine Liebe zum Detail, was Sie hier in diesen Zeichnungen erkennen können. Voilà, merci beaucoup de votre attention. J'arrête ici, je voudrais faire quelque chose d'assez court parce que je ne sais pas si Ralf Schumacher va prendre la parole, mais je voudrais voir s'il fait un meilleur temps que moi. Ja, ich muss jetzt mich kurz fassen, denn ich weiß, dass Ralf Schumacher nach mir sprechen wird, und er ist verdammt schnell, also ich will auch schnell sein. Merci. So, jetzt machen wir was Improvisiertes. Ralf?